Hunderte Menschen sind in Barcelona zusammengekommen, um an das Unabhängigkeitsreferendum zu erinnern. Vor vier Jahren, am 1. Oktober 2017, hatten Separatisten eigenmächtig ein Referendum organisiert und einseitig die Unabhängigkeit Kataloniens von Spanien erklärt. Die konservative Zentralregierung in Madrid setzte daraufhin die Regionalregierung ab und stellte Anführer der Unabhängigkeitsbewegung vor Gericht.